Nasen der Nacht. Ähnlich wie heute war die Welt damals aus den Fugen und damit wuchs die Sehnsucht nach mehr Aufrichtigkeit und Wahrheit. Es ist Nacht und Regen fällt auf den glänzenden Asphalt. Die Straßen scheinen wie ausgestorben. Aber an der Hauswand bewegt sich ein Schatten. Balladur, der Privatdetektiv, betritt die Szene. Aufrecht, aber mit schlechten Manieren. In den nächtlichen Straßen, Bars und Hinterhöfen begegnet ihm und seinem Partner Little Caesar nicht nur das Verbrechen. Da gibt es noch die Frauen, die immerzu geküsst werden wollen, um die Angst ihrer Opfer ganz nahe zu spüren. Meist sind sie blond, wie Blanche. Sie raucht und singt mit schmelzender Stimme im Nachtclub. Männer zerschellen an ihr wie Tontauben. Oder trinken zwei Brandy, wie Sphinx, der Schönheitschirurg. Und holen sich dann die Sängerin aus dem Nachtclub und steigen mit ihr moralisch ab. In der Gegenwart wird ihre reale Identität immer schwächer. Es geht nicht immer so zu wie bei Goodman, der als Klatschreporter ein Leben zwischen Schein und Wirklichkeit führt und seiner rasenden Eifersucht schließlich freien Lauf lässt. Aber davon ahnen Blanche und Balladur noch nichts. Auch nicht Big Nose, Kommissar Big Nose. Der wohnt mit seiner Mutter zusammen und hasst sich selbst dafür. Opfer und Täter, Verfolger und Verfolgte, die Minuten verrinnen. Und das Verhängnis ist nicht aufzuhalten.